Musik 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 Ihr werdet bezahlen Ihr werdet für eure Barbarei bezahlen! Mein Arm! Jetzt gehört er dir nicht mehr. Geh jetzt, lauf zum Zaxus und berichte, dass ihr es hier mit freien Männern zu tun habt. Nicht mit Sklaven. Beeinig, bevor wir unsere Mauer noch etwas höher bauen. Warnsinniger, du bist von Sinnen. Erde und Wasser, beides findest du reichlich dort unten. Kein Mensch, auf Perser oder Grieche, kein Mensch droht einem Gesandten. Du breitest die Krämpfe und die Kronen besiegter Könige in meiner Stadt vor mir aus. Du beleidigst meine Königin und traust meinem Volk mit Sklaverei und Tod. Oh, ich habe meine Worte wohl überlegt, Perser. Und vielleicht hättest du besser dasselbe getan. Das ist blas für mich. Das ist Wahnsinn! Wahnsinn! Das ist Sparta! Sind das alle? Wie du gefohlen hast. 300. Allen sind Söhne geboren, die ihren Namen weitertragen. Wir sind mit dir, Herr. Für Sparta. Für die Freiheit. Bis in den Tod. Was ist dein Sohn? Noch zu jung, um die Wärme einer Frau gespürt zu haben. Ich habe andere, die ihn ersetzen könnten. Doch Astinus ist so mutig wie jeder hier. Und auch nicht jünger als wir, als wir zum ersten Mal nebeneinander kämpften. Ausrücken! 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 Astinus! Der Tag nimmt seinen Lauf. Unsere Verluste sind gering. Doch jeder Gefallene ist ein Freund oder geliebter Verwandter. Als er den enthaupteten Leib seines jungen Sohnes sieht, bricht der Heerführer aus der Reihe. Er tobt, ist im Blutrausch. Die Schmerzensschreie des Heerführers über den Verlust seines Sohnes sind für den Feind furchtbarer als Schlachttrommeln. Drei Männer sind nötig, um ihnen uns zu beinhalten. Schmerzens mit Blutrausch ist in den Auf parts sie sehen lustig aus dann geben wir ihnen doch was zu trächten zu den klippen Nicht schlecht für den Anfang. Die Mauer steht. Sie reicht, um die Perser in das Tor der heißen Quellen zu drängen. Haben die Männer schon einen Weg durch die Berge hinter uns gefunden? Nein, Herr. Es gibt einen Weg, teurer König. An der Hügelkette im Westen vorbei. Es ist ein alter Ziegenpfad. Die Perser könnten uns so in den Rücken fallen. Wehe, du kommst noch einen Schritt näher. Du Monster. Weiser König. Ich bitte demütig um Audienz. Einen Schritt und ich spieß dich auf. Das habe ich aber nicht befohlen. Vergib dem Herrführer. Er ist ein guter Soldat. Aber es fehlt ihm ein... Den Namen meines Vaters reinzuwaschen, indem ich dir diene und in den Kampf folge. Mein Vater lehrte mich, keine Furcht zu spüren. Und den Speer, den Schild und das Schwert eins mit mir werden zu lassen, wie mein eigenes Herz. Ich will den Harnisch meines Vaters verdienen, edler König. Indem ich dir in der Schlacht diene. Ein wuchtiger Stoß. Ich werde viele Perser töten. Jeder Spartiat beschützt den Manze seiner Linken von der Hüfte bis zum Hals mit seinem Schild.